Psalm 66. Dem Chorleiter ein Lied, ein Psalmlied. Jubelt Gott zu, alle Völker der Welt! Besingt die Schönheit seines Namens, rühmt ihn mit eurem Lobgesang. Sagt zu Gott, wie ehrfurchtgebietend sind deine Taten! Wegen deiner gewaltigen Macht heucheln deine Feinde Ergebung. Die ganze Welt wird dich anbeten, dir musizieren, und sie werden deinen Namen besingen. Kommt und seht die Großtaten Gottes. Sein Tun erfüllt uns mit Staunen und Furcht. Er verwandelte das Meer in trockenes Land. Sie schritten zu Fuß durch den Strom. Dort freuten wir uns an ihm. Für immer herrscht er mit gewaltiger Macht und behält die Völker im Auge, dass die Trotzigen sich nicht erheben. Preist ihr Völker unseren Gott! Lasst sein Lob deutlich hören! Er erhielt uns am Leben, bewahrte uns vor dem Fall. Denn du hast uns geprüft, Gott, hast uns wie Silber geläutert. Du hast uns ins Verlies gebracht, uns schwere Lasten aufgelegt. Du hast uns niedertrampeln lassen. Wir gingen durch Feuer und Wasser. Doch dann hast du uns ins Weite geführt. Mit Brandopfern komme ich in dein Haus und will dir meine Gelübde erfüllen, die meine Lippen von sich gaben und mein Mund in der Not versprach. Fette Brandopfer will ich dir aufsteigen lassen mit dem Rauch von Schafböcken zusammen. Ziegenböcke und Rinder bereite ich dir zu. Kommt und hört, ihr Gottesfürchtigen, ich will erzählen, was er für mich tat. Zu ihm hatte ich um Hilfe geschrien, und schon konnte ich ihn dafür preisen. Hätte ich Böses im Sinn gehabt, dann würde der Herr nicht hören. Gott aber hat mich erhört, er hat auf mein Beten geachtet. Gelobt sei Gott, der mein Gebet nicht verwarf, seine Gnade mir nicht entzog. Psalm 67. Dem Chorleiter mit Saitenspiel ein Lied, ein Psalmlied. Gott sei uns gnädig und segne uns. Er lasse sein Angesicht über uns leuchten, dass man seinen Weg auf der Erde erkennt, seine Hilfe unter allen Nationen. Die Völker sollen dich preisen, Gott. Alle Völker sollen dir danken. Nationen freuen sich und jubeln, denn du richtest die Völker gerecht. Du lenkst alle Nationen der Erde. Die Völker sollen dich preisen, Gott. Alle Völker sollen dir danken. Die Erde gibt ihren Ertrag. Es segnet uns Gott, unser Gott. Gott wird uns segnen und fürchten wird ihn die ganze Welt. Psalm 68. Dem Chorleiter ein Lied, ein Psalmlied von David. Gott steht auf, seine Feinde zerstieben, und die ihn hassen, fliehen vor ihm. Wie Rauch, der verweht, so treibst du sie fort, und wie Wachs vor dem Feuer zerfließt, vergehen Gottlose vor Gott. Doch wer vor Gott lebt, wird sich freuen, wird jubeln vor ihm, überwältigt von Glück. Singt Gott zu, musiziert seinem Namen, macht dem, der durch die Wüste fährt, Bahn. Jah ist sein Name, freut euch vor ihm. Vater der Waisen und Anwalt der Witwen, das ist Gott in seiner heiligen Wohnung. Gott bringt Einsame nach Hause, führt Gefangene hinaus ins Glück. Die Rebellen bleiben in der Dürre wohnen.
Gott, als du voranzogst deinem Volk, als du die Wüste durchschrittest, da bebte die Erde, da triefte der Himmel vor dir, dem Gott vom Sinai, Israels Gott. Gott, du ließest reichlich Regen strömen, um dein erschöpftes Land neu zu beleben. Deine Schar ist darin sesshaft geworden, so gütig sorgtest du für die Armen, Gott. Der Herr spricht das entscheidende Wort für die Botinnen der Freude in ihrer großen Schar. Die feindlichen Könige fliehen, ihre Heere sind auf der Flucht, die Frauen zu Hause verteilen die Beute. Wer bleibt da noch bei den Herden liegen? Die Flügel der Taube schimmern von Silber, ihr Gefieder ist mit glänzendem Gold überdeckt. Wenn der Allmächtige die Könige vertreibt, wird es schneeweiß auf dem Zalmon. Der Baschansberg ist ein Gottesberg, ein Gebirge mit vielen Gipfeln. Was blickt ihr neidisch? Ihr Berge und Gipfel, auf den Berg, den Gott zu seiner Wohnung nahm? Für immer wird Jahwe dort wohnen. Zehntausende von blitzenden Wagen hat Gott. In ihrer Mitte ist der Herr, der vom Sinai ins Heiligtum kam. Du stiegst hinauf in die Höhe, führtest Gefangene mit, nahmst Gaben bei den Menschen, selbst bei den Trotzigen, damit ja, Gott eine Wohnung hat. Gepriesen sei der Herr! Tag für Tag trägt er uns die Last, er, der Gott unseres Heils. Gott ist ein Gott, der uns tatkräftig hilft, und bei Jahwe dem Herrn entkommt man dem Tod. Ja, Gott zerschmettert den Kopf seiner Feinde, den Schädel derer, die Verbrechen nicht lassen. Der Herr sprach, aus Baschan bringe ich sie zurück, selbst aus den Tiefen des Meeres. Du wirst waten im Blut deiner Feinde, und selbst deine Hunde lecken ihr Teil. Gott, deinen Triumphzug haben sie gesehen, den Einzug meines Gottes, meines Königs ins Heiligtum. Voran gingen die Sänger, danach die Saitenspieler, umringt von Tamburin schlagenden Mädchen. Preist Gott, wenn ihr euch versammelt, lobt Jahwe, ihr aus Israels Quell. Voran geht Benjamin, der kleinste Stamm, im fröhlichen Zug die Fürsten von Juda, dazu auch die von Sebulon und Naphtali. Gott, biete auf deine Macht, die Gottesmacht, die du an uns erwiesen hast. In deinem Tempel über Jerusalem bringen die Könige dir ihren Tribut. Schild das Biest im Schilf, die Horde der Stiere unter den Kälbern der Völker. Tritt denen entgegen, die nach Silber rennen. Zerstreue die Völker, denen Krieg gefällt. Aus Ägypten werden Gesandte kommen. Nubien streckt seine Hände zu Gott aus. Singt Gott, ihr Königreiche der Erde, singt und spielt für den Herrn, der hinfährt im Höchsten, dem ewigen Himmel. Hört, wie mächtig seine Stimme erschallt. Preist! Gott hat die Macht! Seine Hoheit ruht auf Israel, seine Macht in den Wolken. Furchterregend ist Gott, wenn er aus seinem Heiligtum tritt. Er ist der Gott Israels. Seinem Volk verleiht er Stärke und Kraft. Gepriesen sei Gott! Psalm 69. Dem Chorleiter nach der Melodie Lilien von David. Rette mich, Gott! Das Wasser steht mir bis zum Hals. Ich versinke im strudelnden Moor. Meine Füße verlieren den Grund. Ich bin in tiefes Wasser geraten. Die Strömung reißt mich weg. Und vom Rufen bin ich erschöpft, meine Kehle ist wund und meine Augen sind matt, vom Warten auf meinen Gott.
Ich habe mehr Feinde als Haare auf dem Kopf, und sie hassen mich ohne Grund. Die mich vernichten wollen, sind mächtig. Sie zwingen mich herauszugeben, den Raub, den ich nie nahm. Du kennst meine Torheit, Gott, und meine Vergehen sind dir bekannt. Mein Herr, Jahwe, Allmächtiger, lass nicht zu, dass die, die auf dich hoffen, enttäuscht werden durch mich. Du Gott Israels, lass nicht zu, dass die, die dich suchen, beschämt sind wegen mir. Weil ich dir gehöre, werde ich beschimpft. Schamröte bedeckt mein Gesicht. Ein Fremder bin ich für meine Brüder geworden, ein Ausländer für meine Geschwister. Denn der Eifer um dein Haus ist wie ein Feuer in mir, und wenn sie dich beschimpfen, trifft es mich tief. Als ich weinte und beim Fasten war, verhöhnten sie mich. Als ich Trauer trug, gossen sie ihren Spott über mir aus. Selbst im Rathaus schwatzen sie über mich, und im Wirtshaus bin ich der Spottgesang. Doch an dich, Jahwe, richte ich mein Gebet, denn bei dir ist immer Gnadenzeit. Hilf mir, Gott, denn deine Güte ist groß, erhöre mich, denn auf dich ist Verlass. Zieh mich aus dem Schlamm, lass mich nicht versinken, rette mich vor meinen Hassern, ziehe mich aus tiefen Wassern, sonst spült die Strömung mich fort, der Strudel zieht mich in die Tiefe und die Grube schließt sich über mir. Erhöre mich, Jahwe, denn deine Gnade tut gut. In deinem großen Erbarmen wende dich mir zu, verbirg dein Gesicht nicht vor mir. Dein Sklave bin ich doch, ich bin voller Angst, erhöre mich bald. Komm bitte zu mir, erlöse mein Leben, rette mich und mache meine Feinde still. Du kennst meine Schmach, den Schimpf und die Schande, und meine Bedränger hast du im Blick. Der Hohn brach mein Herz und machte es unheilbar krank. Auf Mitleid hoffte ich, es war umsonst, auf Tröster, doch keiner war in Sicht. Ins Essen haben sie mir Galle gegeben und Essig für meinen Durst. Ihr Tisch werde zur Falle für sie und zum Strick für die, die sich so sicher sind. Lass ihre Augen erlöschen und ihre Hüften kraftlos sein. Schütte deinen Zorn über sie aus. Die Glut deines Grimms erreiche sie bald. Ihr Lagerplatz möge verwüstet und ihre Zelte sollen menschenleer sein. Denn sie haben den gejagt, den du geschlagen hast. Schadenfroh erzählen sie vom Schmerz bei denen, die du verwundet hast. Schütte Schuld auf ihre Schuld und erkläre sie nie für gerecht. Lösche ihren Namen aus dem Buch des Lebens aus. Sie sollen nicht bei den Gerechten stehen. Ich aber bin elend und von Schmerzen geplagt. Deine Hilfe, Gott, bringt mir Schutz. Dann kann ich dich preisen im Lied und dich hoch ehren mit Dank. Das wird dich mehr erfreuen als ein Stier, ein Opferstier mit Horn und Huf. Die Gebeugten sehen es und werden froh. Ihr, die ihr Gott vertraut, fasst neuen Mut. Denn Jahwe hört der hilflosen Schrei, seine Gefangenen verachtet er nicht. Loben sollen ihn Himmel und Erde, die Meere und alles, was sich dort regt. Denn Jahwe wird Zion befreien und Judas Städte wieder bauen. Dann wird sein Volk dort wohnen, es besitzt wieder das Land. Die Söhne seiner Sklaven werden es erben, und die seinen Namen lieben, wohnen darin.
Psalm 70. Komm schnell und rette mich, Gott. Hilf mir, Jahwe. Sie suchen meinen Tod. Schämen sollen sie sich, Schande über sie. Sie genießen meine Not. Mögen sie abprallen mit Schimpf, sich davonschleichen in Scham, sie, die hämisch riefen, haha! Die dich suchen, sollen jubeln und sich freuen an dir, die dich als Retter lieben, sollen sagen, groß ist Gott. Doch ich bin elend und arm. Gott, eile zu mir, meine Hilfe und mein Retter bist du, Jahwe, zögere nicht. Kapitel 14, Vers 1. Die Weisheit baut Familie und Haus, doch die Torheit reißt alles wieder ein. Vers 2. Wer seinen Weg gerade ausgeht, hat Ehrfurcht vor Jahwe. Doch wer krumme Wege einschlägt, verachtet ihn. Vers 3. Das Gerede eines Narren ist eine Rute für seinen Stolz. Doch der Weise überlegt, was er sagt. Vers 4. Wo keine Rinder sind, da bleibt die Krippe leer. Doch die Kraft des Stiers bringt reichen Ertrag. Vers 5. Ein zuverlässiger Zeuge wird nicht lügen, doch ein Falscher lügt, was er kann. Vers 6. Ein Spötter sucht die Weisheit und findet sie nicht, doch der Vernünftige entdeckt sie schnell. Vers 7. Wenn du einem Toren gegenübertrittst, hörst du kein vernünftiges Wort. Vers 8. Die Weisheit lässt den Klugen wissen, was er tut. Doch Narren betrügen sich durch ihre Dummheit selbst. Vers 9. Nur Narren treiben Spott mit Schuld, doch aufrichtige Menschen gefallen Gott. Vers 10. Das Herz allein kennt seinen tiefen Schmerz, und auch seine Freude teilt es mit keinem. Vers 11. Das Haus von Gottlosen wird zerstört, doch das Zelt der Redlichen gedeiht. Vers 12. Mancher Mensch hält seinen Weg für recht, doch am Ende führt er ihn zum Tod. Vers 13. Selbst beim Lachen kann man traurig sein, und wenn es vorbei ist, bleibt der Schmerz. Vers 14. Der Abtrünnige bekommt von seinen Wegen genug, und ebenso der gute Mann von seinem Tun. Vers 15. Nur der Einfältige glaubt allem Geschwätz, der Kluge achtet auf jeden Schritt. Vers 16. Der Weise scheut sich und weicht dem Bösen aus, doch der Narr braust auf und fühlt sich sicher. Vers 17. Ein hitziger Mann macht manche Dummheit, und der Ränkeschmied
wird stets gehasst. Vers 18. Der Einfältige wird seine Dummheit erben, doch der Kluge wird mit Erkenntnis gekrönt. Vers 19. Die Bösen müssen sich vor den Guten verneigen, und die Gottlosen an den Türen der Gerechten. Vers 20. Ein Armer ist selbst seinem Nächsten verhasst, doch Reiche haben viele Freunde. Vers 21. Wer seinen Nächsten verachtet, versündigt sich, doch glücklich, wer sich über Hilflose erbarmt. Vers 22. Wer Böses plant, wird in die Irre gehen, doch wer gute Absichten hat, erntet Liebe und Treue. Vers 23. Harte Arbeit führt zum Gewinn, bloßes Gerede zum Verlust. Vers 24. Reichtum ist die Krone der Verständigen, der Kranz der Narren ist ihr Unverstand. Vers 25. Ein ehrlicher Zeuge ist ein Lebensretter. Wer Lügen vorbringt, verbreitet Betrug. Vers 26. Wer Jahwe ehrt, lebt in Sicherheit. Auch seine Kinder werden beschirmt. Vers 27. Wer Jahwe ehrt, ist an der Quelle des Lebens und wird vor tödlichen Fehlern bewahrt. Vers 28. In der Größe seines Volkes liegt die Ehre des Königs, doch ein Rückgang der Bevölkerung ist sein Untergang. Vers 29. Wer ruhig bleibt, hat viel Verstand, doch wer aufbraust, zeigt nur seine Unvernunft. Vers 30. Gelassenheit hält auch den Körper gesund, doch Leidenschaft ist Knochenfraß. Vers 21. Wer Schwache bedrückt, verhöhnt deren Schöpfer. Doch wer Hilflosen hilft, ehrt den, der sie geschaffen hat. Vers 32. In seinem Unglück kommt der Gottlose um, doch wer mit Gott lebt, ist auch im Tod geborgen. Vers 33. Im Herz des Verständigen ist die Weisheit zu Haus, doch im Inneren des Toren fühlt sie sich nicht wohl. Vers 34. Gerechtigkeit macht ein Volk groß, doch Sünde ist für jedes Volk Schande. Vers 35. Ein kluger Diener wird von seinem Herrscher geschätzt, doch einen Schändlichen trifft sein Zorn.